So, servus, grüß euch und hallo. Welcome back to another video. So, vorher hab ich gesagt, letztes Mal nach der Pestilenz, dass ich das erklärt hab, ja, wie die Ticks zustande kommen. Ich hab kein besseres Bild nicht. Doch, hat er. Und zwar hier. Ein Pestilenzbild von einem Spezl, der ist in meinem Clan. Er hat's genannt, das Rasiererbild, es haut voll hin und hat Ticks bis zu 1,5 Millionen. Funktioniert bei mir nicht, weil ich hab's noch nicht ausgerollt, aber ja, da werden wir's uns jetzt anschauen. Dann nochmal genauer. Und jetzt sind wir beim Rasiererbild, wie man sieht. Ich spiele das mit Spezialisierung Minigun oder Richtschütze. Dann haben wir die Pestilenz. Kingbreaker hab ich mit dabei, weil ich's grad so rumliegen hab. Dann haben wir zwei Heartbreaker-Teile. Die verstärken Sturmgewehr und LMG-Schaden. Ja, Chance auf kritische Treffer zweimal drin. Ist egal, wie man's macht. Also alles auf Rot rollen, so wie man's kriegt, haut man's aus. Brauch ich nicht, je besser das halt zusammenpasst, umso besser is. Ich hab 44 und 91, geht besser. Aber da die Ticks, wie wir gelernt haben, von der Pestilenz nur der Waffenschaden praktisch entscheidend ist und nicht jetzt der Crit-Schaden et cetera, müsst's eigentlich so wurscht sein. Auf alle Fälle, je höher der Waffenschaden, umso höher die Ticks von der Pestilenz. Und dann hätten wir jetzt da noch die Sawyers Knieschoner. Gingen besser gerollt, denk ich mal. Oder nein, Schmarrn, kann man gar nicht umrollen. Ist ja Exotik. Mann, bin ich blöd. Ja, das dazu. Dann haben wir die Wakan Heres zweimal, das ist einmal Brust. Die ist auch wieder Chance, Chance, Schaden durch. Und ich hab drin vernichtend. Geht auch mit der Glaskanone zum Spielen, ist der Schaden dann noch mal ein bissel höher. Aber mit Glaskanone fällt für mich aus, stell ich mir jetzt dann voll zu schnell um. Dann haben wir nochmal Wakan Heres Rucksack mit natürlich überwacht drauf. Ja, dann warten wir soweit durch. Dann gibt's noch ein bissel Gameplay. Und die Skills hab ich eine Wiederbeleberdrohne und eine Kampfdrohne, Streikerdrohne. Wie heißt die auf Deutsch? Fertigkeit, Stürmerdrohne, ja, aber klar. Ja, und ja, Pistole ist komplett wurscht. Ich glaub, ich hab die TDI drin. Ja, genau. So, schauen wir uns das nochmal an, oder? Da hab ich ja tatsächlich einen Mod vergessen. Was tun wir da noch dazu? Nachladetempo ist nie verkehrt. Schaden, Chance. Oder Chance. Na, Brett, ja, wurscht. Nehmen wir so. Muss man probieren. Aber da die so wackelt, ist, glaub ich, besser, man tut da Stabilität eine. Weil die wackelt schon gescheit umeinander. So, was haben wir denn jetzt da? Ja. Stabilität, Vollgas. Und dann haben wir noch mehr Präzision, haben wir das da auch da irgendwo? Präzision, ja. Gut. So weit, so gut. Ja. Dann gibt's noch ein Gameplay und dann war's das wieder mal für mich da. Schauen wir mal. Ja. Schauen wir mal, ob wir das so hinbringen da. Ich bin's so überhaupt nicht gewohnt mit dem Build zum Spielen, also das kann jetzt auch gleich furchtbar in die Hosen gehen. Aber schauen wir mal, ob's da so wird, wie es sein soll. Ups, warten die da uns. Runter, drücken Sie runter. Und da wollten wir hin, gell? Mit dem, mit dem. Hängen geblieben, blum, blum. Na, mit dem Event Wächter is das halt net so gscheit jetzt mit dem Set zum Spielen, weil die zweimal wieder aufstehen. Und da ma da halt net so arg groß stark dran kann. Is eigentlich mehr so a, ja, Defensivbuild. Ja, oder auch. Eigentlich nur die Pest da verteilen und warten, bis sie umfallen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Das wird eng. Oder net? Hat ma net gesehen. Die Geisel ist tot. Das is das, was ich gesagt hab. Mit der Glaskanone war ich schon wieder am Arsch gewesen. Weil ich den da hinten nicht gesehen hab. Jo, das dazu. Das war's dann eh schon. Ja, recht chillig zum Spielen, recht relaxed. Wenn ma das drauf hat, dann, ja, geht das schon dahin dann. Aber das wär halt jetzt mein Build, sprich das von meinen Kollegen. Weil ich hab's auch, nein, eigentlich auch net. Weil das von meinen Kollegen spielt er ja mit der Glaskanone. Ich aber nix Glaskanone, ich spiel's anders. Also kann ma sagen, doch auch mein Build, aber großteils abgeschaut, gell? Also ich hab fast nix. Doch, ein Build mit dem, wo ich sonst drüber rede, das ist tatsächlich von mir. Aber ja, das taugt ja auch nix, gell? Ich bin ja kein Creator. Mach zwar alles platt damit, aber es gibt bisher net. Und das Ding da, das is schon recht lustig. Ich versteh's jetzt grad net, warum, dass ich jetzt die Punkte net gekriegt hab. Der war doch fertig. Ja, das is schon wieder null Plan für gar nix. Ui. Boah. Uiuiuiui. Der hat sich angeschleicht. Ja, der kommt nochmal. Nein. Lade nach. Ah. Genau deswegen mag ich das Build net. Ich hab das jetzt eigentlich nur net da, weil's geheißen hat, ich hab nix Besseres als das, was ich drin gehabt hab. Aber ich hab schon was Besseres. So. Ich bin absolut kein LMG-Spieler, gell. Das wird sich ja wahrscheinlich nie ändern. So, plopp. Machen wir das noch fertig und dann war's das für mich wieder. Ja, ich weiß auch net, ich fall einfach brutal schnell um mit den Dingen. LMG, es macht Sinn. Vielleicht hab ich auch net das richtige Build gefunden, das wo auch zu mir passt. Mal schauen. Vielleicht wird das mit der eisernen Lunge was. Die neue Exo-LMG, was da so gibt. Muss ma auch mal was zusammenbasteln. Ideen hätt ich genug. Mal schauen, ob ich die Zeit find, dass ich das dann auch zusammenbring. So. Ich glaub, zu Demo-Zwecken, das reicht jetzt eigentlich, gell? Ich mein, baut es nach, probiert es selber. Vielleicht geht's noch besser. Wie gesagt, bei mir han die Ticks jetzt noch nicht so voll und ganz ausgereift. Die haben noch, eine Welle kommt noch, oder? Ja, genau. Weil mein Build einfach noch nicht voll ist, voll optimiert. Was man vielleicht auch gut vorstellen kann, das war mit Dilemma so. Aber ich weiß halt nicht, ob man da den Schaden da so zusammenbringt. Aber Pestilenz kombiniert mit Dilemma kann vielleicht gut sein. Ja, wenn einer so ein Build hat, lasst mir es wissen und mal anschauen, das Ding. Also Pestilenz mit Dilemma. Wer für mich da so ein Build hat, mag ich gerne mal probieren. So, jetzt haben wir aber fertig hier. Zack, zack, zack. Und juhu. Ja. Das war's jetzt da nochmal. Jetzt gehen wir noch in den Keller. Weil wir Beweise sammeln. Was für Ticks, dass man da zusammenbringt mit dem Drum. 2, 1, 2, 1, 2, 3. Und da geht's runter. So. Dann haben wir den da. Den da. Halt, Manu. Machen wir da mal auf unverwundbar, da sieht man's am besten. Unverwundbar. So, und das da auch nochmal Elite. So. Machen wir nachladen. Dann warten wir, bis da unten unsere Stacks voll sind. Jetzt sind wir jetzt 10 Sekunden hier drin. Ja. So, voll. Dann machen wir die nochmal voll. So, der ist voll. Und jetzt schauen wir mal. Was kommt da so raus? 1,4, genau. 1,2, natürlich geht wieder runter. 1,4 haben wir gehabt. Ah, da. Die Dinger voll machen. 1,39. Und wie gesagt, mit der Glaskanone geht noch ein wenig mehr. So. Was haben wir jetzt da? 1,439. Ja. Also fast 1,5. Nicht übertrieben. Und so. Und da, wenn man sieht, geht nur ein Stickerl ab bei mir. Ne? Die anderen sind, ja. Ja, da hab ich noch einen drin. Chance. Ja, ist, wie gesagt, nicht 100 Prozent optimiert. Geht einiges noch ab, aber trotzdem 1,4. Weil eben der Waffenschaden entscheidend ist, nichts anderes. Für die Ticks natürlich, ne? So. Na, gehst du her. Bis zum nächsten Mal. Man sieht sich. Buja.